Hallo ihr Lieben, heute habe ich wieder ein neues Tutorial für euch und diesmal mit Ilia. Weil von Ilia haben wir seit kurzem den neuen Super Serum Skin Tint und die möchte ich sehr gerne mal in einem Tutorial zeigen. Und sonst dazu noch meine Favoritfarbe für diese Frühling, Sommer, die voransteht. Und ja, ich fange einfach mal an. Also, ich habe jetzt auf mein Gesicht nur ein bisschen FYI Jojoba Oil und mache dazu jetzt das True Skin Radiant Priming Serum. Ich mache einfach ein paar Tropfen in de Hand. Es ist super verkühlend. Oh, das fühlt sich so gut an. Riecht nach nichts, aber ist einfach so straffend und verkühlend und eine schöne Basis. Und dann mache ich ein klein bisschen Concealer heute drauf. Das True Skin Serum Concealer. Ich habe heute die Farbe 2, Yucca, weil ich ein bisschen Augenring wegarbeiten möchte. Tupfe die einfach hier und im inneren Augenwinkel und mit meinen Finger. Verschmier das ein bisschen über mijn Augenlider. Habe ich auch sofort einen Eye Primer. Und dann gehen wir weiter mit dem neuen Highlight. Das Super Skin Serum Tint. Also wichtig dabei ist ein gutes Shake, weil da dann die Zink gut verteilt und gut reingeht. Ganz kurz zu Infos. Hier in Europa ist das jetzt LSF 30, SPF 30, in Amerika 40. Was ist da passiert? Es ist ganz einfach. Es gibt hier ein Gesetz und man kann die SPF beantragen für 50 oder 30. Es gibt hier in Europa kein 40. Deswegen hat Ilia sich entschieden für 30, aber du hast immerhin noch den Schutz, dass du 40 mal lange geschützt bist in der Sonne. Es ist eine sehr leichte Deckung für einen so dewy, das kann man glaube ich schon recht gut sehen, dewy Look. Da ist 2 Formen von Hyaluronic Acid drin, Scolan, Niacinamide, diese Vitamin B. Und dann gehe ich weiter mit meinen Augen. Dafür habe ich die Warm Nude Palette genommen. Also das hat 6 Farben. Wir haben hier Grace 1979 oder 1979, Hunter, Line-Up, Unite en Cocoon. Also davon gibt es hier 4 matte Farben und 2, die sind recht metallic. Die ist ganz schön als Basis, würde ich sagen, so ein beige Ton. Und die so ein bisschen orange ist auch ganz toll, nur orange auf deine Augenlider. Und die 2 finde ich ganz toll, um Tiefe zu verschaffen oder auch mit dem Eyeliner-Pinsel einen Lidstrich davon zu zaubern. Da wird das auch sehr bei Grün ganz schön sein. Und das Braun ist auch ein richtig toller Braun. Man kann auch ein Smoky Eye mitmachen. Ja, also sky's the limit. Und das finde ich eine ganz tolle Farbe für die inneren Augenwinkel als Highlighter. Also, das sind die Farben jetzt nochmal geswatcht auf meinen Unterarm. Und fäng mal an mit einer Basis und das ist dieses Beige. Das ist ein guter Primer fast oder eine gute Basis. Man hat dann ein schönes Canvas. Und dann gehe ich einfach weiter. Erstmal mit den anderen Matt, diese Unite. Und damit mache ich mal ein bisschen mehr Tiefe. So ein Dreieck. Das ist ganz dezent. Man kann dann zum Beispiel mit dem Eyeliner-Pinsel das auch unten weitermachen, wenn man nur auf matte Farbe steht. Und zum Beispiel mit dem Braun. Ich habe jetzt den Eyeliner-Pinsel genommen. Ein bisschen so einen Wimperkranz gehen. Also Wimpertusche und dann hast du einen ganz Basis-Look, also sehr dezent, sehr matt. Ich stehe aber sehr gerne auf ein bisschen mehr Glanz und gehe einfach nochmal rüber mit ein bisschen Gold. Kupfergold würde ich sagen, das ist die 1979 auf das bewegliche Augenlid. Also manchmal kriegen wir auch den Fragen mal von Frauen, dass die denken, ich bin schon ein bisschen älter, ich muss immer matt was verwenden. Aber ich finde ganz ehrlich, ein bisschen Sparkle macht auch jünger irgendwie. Also ich finde das nicht unbedingt nur für ein bestimmtes Alter. Klar, kein Discoball vielleicht, aber
ihr habt doch keine Angst, probiert es vielleicht doch noch mal aus. Und macht das Gleiche jetzt mit den schrägen Eyeliner-Pinsel, gehe ich auch noch mal in den Gold Bronze. Über diese dunkle braune Farbe hin. Für ein bisschen mehr Sparkle. Und dann nehme ich diese Farbe noch mal kurz zum Highlight im Augen, Cocoon. Also mit dieser Palette, man könnte zum Beispiel jetzt nochmal mit dem Braun mehr Eyeliner kreieren für einen Abendlook. Oder man kann es so lassen. Oder man kann natürlich noch mit dem Gel Liner rübergehen, der Clean Line Gel Liner, auch in Braun. Und da wird es noch ein bisschen stärker. Und dann Limitless Lash Mascara. Brush hat zwei Seiten. Eine ist eher so wie ein Kamm und die andere ist für das Volumen. Und da kann man gut mit separieren. Erstmal das Produkt. Immer so ziggy Bewegungen. So, das sind meine Augen mit der Palette. Und dann geht es weiter mit Blush. Dafür habe ich jetzt Color Haze in Farbe Temptation. Und es ist ein Cremeprodukt. Ich nehme es einfach da, wie meine Palette. Und dann Pastellrosa. Und ich finde, die macht sofort gesund. Zaubert gesunde Look auf deine Wange. Und geht super gut zusammen mit den Super Serum Skin Tint von Textur. Dann noch ein klein bisschen Highlight. Dafür habe ich das Liquid Light in Farbe Nova. Ich gehe nochmal so auf den Wangenknochen. Ein bisschen extra Glow. Die Nase. Bei meiner Cupid Bow. Na, hier hatten wir schon aus die Palette genommen, aber da könnte man das auch nehmen. Fast fertig, nur die Lippen und Augenbrauen fehlen noch. Also ich fange mal an mit dem Augenbrauen. Dafür habe ich das Essential Brow in Medium Brown. Die hat auch eine tolle Bürste, zwei unterschiedliche Seiten. Und damit kann ich einfach die Brauen in der Luft. Dann die Lippen, also zwei Farben, Tinted Lip Conditioners. Einmal in die Farbe Oh Baby, die ich jetzt auftragen würde. Die mache ich mal ein Swatch. Oder Little Sister, die ist ein bisschen mehr rosa. Ja, also das ist hier mein fertige Full Face Ilia Look. Eigentlich fast in 5 Minuten, 10 Minuten geschafft. Wenn ihr sonst Wünsche hat, bestimmte Looks, dann bitte gerne in den Comments. Und vielen Dank fürs Zuschauen und bleibt bitte gesund.